Also, Findest du, er hat das Recht, so zu eskalieren? Nachdem wir immer Getränke kaufen. Wer hat den scheiß Kühlschrank hierher gebracht? Wer hat die ersten 2-3 Mal allein eingekauft? G. Also, Nein, ich frage dich. In dem Maß, wo du einkauft hast, G. Der Kühlschrank war 3 Mal voll gewesen, die voll, Bro, voll, Kollege. Ja, 2-mal von dem wegen uns. das stimmt. Und 3 Mal wegen mir. Hä? Die ersten 3 Mal nicht gefüllt. 3-mal im Jahr schalten, sicher nicht. Alter. Okay, aber warte schnell. Das ist jetzt schon eine rechte Anschuldigung von dir, Joe.